Personalpronomen und Verbkonjugation 4 Ich wohne in einem großen Haus. Ich wohne in einem großen Haus. Wo wohnst du? Wo wohnst du? Wohnen sie in Deutschland? Wohnen sie in Deutschland? Er wohnt alleine in seiner eigenen Wohnung. Sie wohnt mit ihrem Mann in Berlin. Sie wohnt mit ihrem Mann in Berlin. Wir wohnen in einem kleinen Dorf. Wir wohnen in einem kleinen Dorf. Wohnt ihr weit von hier? Wohnt ihr weit von hier? Sie wohnen in einem schönen Viertel. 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 Ich wohne in einem schönen Viertel.